Was ist eure Nachricht an uns Nicht-Zürcher? Was, unsere? Uns Nicht-Zürcher. Wir, die keine Zürcher sind. Ja. Zürcher. Was ist eure Nachricht an uns? Nachricht? Ja, eure Message an uns Nicht-Zürcher. An euch Nicht-Zürcher? Ja! Wie lange habe ich zum die Frage? Bleibt, wo ihr seid. Salut zusammen, hier ist der Lionel. Ich bin heute nach Zürich gegangen, weil vor 3 Jahren habe ich hier mal Interviews gemacht und sagen wir es so, Zürcher haben nicht so gut abgeschnitten. Heute stelle ich Ihnen nochmal die genau gleichen Fragen und schaue, ob sie sich in diesen 3 Jahren ein bisschen haben können verbessern. Viel Spaß! Und ihr sind die Tollsten, die Besten, alles. Das soll ich ja sagen, oder? Ja, genau. Du bist ein Zürcher? Ja. Ja, okay. Wenn ich jetzt dir das Wort Zürich sage, welche drei Adjektive kommen dir da in den Sinn? In Niederhasli. Das ist ein Name. Was ist Adjektiv? Was Adjektive sind. Wunderschön. Ein Loi. Das ist ein Name. Ein Loi. Ja. Schön. Ja, okay, ein Adjektiv. Sexy. Muschi. Was denkst du, wenn man einem Nicht-Zürcher das Wort Zürich sagt? An welche drei Adjektive denkt er als erstes? Arrogant. Arrogant, arrogant. Okay, gut, ja, lassen wir durchgehen. Partylöwe. I don't know. Feiern. Also, ja. Das ist ein Verb. Ja. Ja, arrogant. Hässlich. Wie viele Einwohner hat die Stadt Zürich denn eigentlich? Oh Gott. 20.000, keine Ahnung. 20.000, was sagst du? Ich weiß es nicht. 15.000 oder so. Also sind wir jetzt da bei dem Aufnahmeverfahren? Ich weiß nicht. Hast du den Schweizer Pass schon? Ja, habe ich, aber ich musste Gott sei Dank keine Prüfung müssen machen. Das ist erst nachher gekommen. Also, next. Ein paar Tausend. Wie viel Tausend? 25. 25.000, was sagst du? 40. 430.000. Dankeschön. Jetzt, Jetzt. diese Dummheit. Nein. Doch. Jetzt, was mich auch sehr wundernimmt, ihr sind stolze St. Gallen, vielleicht sogar FC St. Gallen-Fan. Nein, selbst immer nicht. Das nicht. Wieso nicht? Ja, ich schaue gerne guten Fußball. Bist du auch vom Thurgau? Nein, St. Gallen. St. Gallen. Mir hört's voll nicht bei dir. Ah, zum Glück. Hey, du bist schon die zweite St. Gallerin heute, wo ich höre, St. Gallen dissen. Der Spruch «Hopp St. Gallen in Ballen» habe ich glaube auch schon mehr als 10 Mal gehört. 20, 100. Bitte führ den Satz für mich zu Ende. Als Basler in Zürich sollte man... Geld haben. Als Basler in Zürich sollte man... Einfach aufpassen und zurück auf den Basel. Das heisst, du findest, es hat zu viele Nicht-Zürcher hier in Zürich? Nein, nicht in Zürich, sondern allgemein. Auf der Auf der Welt? Wir haben da die neue Bachelorette. Ja, ich will mich bei Bachelorette bewerben. Also als Bachelorette. Welches ist denn der höchste Berg von der Schweiz? Der höchste Berg ist das Matterhorn. Von der Schweiz? Ja. Matterhorn? Matterhorn, oder? Das Matterhorn liegt eigentlich in Neufrank. Ich will jetzt nichts Falsches. Ich will nicht falsch. Was es ist. Matterhorn. Nicht ganz. Nein, der ist Dreispitz. Egal, ich sage Loch. Jungfrau Loch. Ja. Jungfrau Loch! Welches sind die drei bevölkerungsreichsten Städte von der Schweiz? Niederhasli. Bülach und Dietiken. Zürich. Bern? Nicht. Ja, Tessin. Welche Schweizer Kantone fangen mit dem Buchstaben S an? Schweiz. Was? Schweiz? Ja. Solothurn. Ja. Schaffhausen. Ja. Von wo bist du? St. Gallen! Hey, das gibt's doch nicht. Was ist eure Nachricht an uns Nicht-Zürcher? Was, unsere? Uns Nicht-Zürcher. Wir, die keine Zürcher sind. Ja. Zürcher. Was ist eure Nachricht an uns? Nachricht? Ja, eure Message an uns Nicht-Zürcher. An euch Nicht-Zürcher? Ja! Wie lange habe ich zum die Frage? Bleibt, wo ihr seid. Bleibt dort, wo ihr seid und kommt nicht auf Zürich. Kommt an, habt Spass, schaut auf euch. Kommen in den Ausgang. Was ist Ihre Nachricht an uns junge Leute, wenn wir ihnen als ältere Herrschaften auf der Straße begegnen? Dass sie nicht so schlampig sind, alles wegwerfen und dass sie ein bisschen, ja, wie soll ich sagen, einen Anstand lernen. Das ist es mit dem Video. Wenn es euch gefallen hat, dann schaut doch auch einfach in den Links in der Videobeschreibung vorbei. Und bis am nächsten Montag am 6. Tschüss!